Psalm 134 Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel Auf, ihr Diener Jahwes! Lobt den Namen Jahwes, die ihr steht im Hause Jahwes in der Nacht. Hebt eure Hände zum Heiligtum auf und lobt Jahwe. Jahwe, der Himmel und Erde gemacht hat, segne dich vom Zionsberg aus. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!